Herzlich Willkommen zu einer neuen Folge von GTA Online. Jetzt machen wir das Rennen wusch und weg. Wäre schön wenn du mal auf Breit drücken könntest. Ich schläft jetzt schon wieder rein, aber nein, es wird schon so. Ah, es läuft gut. Leck mich durch das Spiel. Okay, das ist ja auch noch so. Das ist ja auch noch so. Das ist ja noch so. Das war's für heute. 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 Die fucking shame, upp' wieder machen. Das war's für heute. leg mich, du scheiß. habe ich's gesehen? Und wenn ich würd' könnte ich... ...dann drehen ich wenigstens die scheiß die gut. Gebt, duúlt. Alter. Auf absolut. Hat er jetzt auch noch gewonnen wegen der Scheiß geht ja auch los. Ich wollte mal sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge von Ketalman.